Wo ist der Unterschied zwischen Tennis und Bungee-Springen? Beim Tennis hat man 2 Aufschläge. Und damit wieder herzlich willkommen zurück zum Podcast. Ähm, Folge 8, glaube ich. Genau. Ja, genau, Folge 8. Ähm, ja, Ja. Aaron ist wieder dabei. Diesmal haben wir nicht so lange gebraucht mit dem Aufnehmen, glaube ich Mhm, mhm. zumindest. Also Diesmal haben wir uns zumindest zur Hälfte dran gehalten. zur Ich Hälfte. meine, es ist halt schon wieder 2 Wochen her, aber schon mal besser. Schon mal besser, ja. Wir hatten ja, glaube ich, schon eine längere Pause. Ja. Es ist, sagen wir mal, es ist ein Schritt in die richtige Richtung. Genau. Irgendwann bekommen wir es richtig hin. Ja, wir wollen ja auch, dass wir also wir wollen ja auch mit der Zeit eine gewisse Anzahl an Podcasts erreichen, also dass wir halt ähm, ein An Folgen bisschen, meinst du? genau, dass wir Mhm, halt ein bisschen tatsächlich eine Playlist haben, die nicht nur 8 Folgen beinhaltet, sondern durchaus gerne mehr, so in die mhm. Richtung 30, 40, 50 vielleicht. Und wir hatten uns ja auch ursprünglich, als wir den Podcast angefangen haben, gedacht, dass wir das wöchentlich machen. Ja, Was wir halt nicht hinbekommen haben. Aber uns ging es ja hauptsächlich eigentlich darum, dass wir uns mal so ausquatschen, ja, weil ja, wir häufig irgendwie Gedankengänge haben, die wir mal irgendwo festhalten wollten. ja. Ich finde halt, wenn so im normalen Alltag kommt man viel zu selten so welchen tiefen Gesprächen Ja, oder genau. Gesprächen, wo man einfach mal rauslassen kann, was einen grad so bewegt. Ja, Ähm, aber es passt halt auch nicht immer so wöchentlich. Also, ja. Manchmal haben wir auch also einfach klar, keine Zeit, ne? ja, also klar, wenn wir es wirklich, wirklich wollen würden und das eine Priorität machen würden, dann würde es irgendwie klappen. Aber ganz ehrlich, wenn man unter Stress ist, dann Ja, ergibt sich ja kein schönes Gespräch. Und ist es ja für euch Zuschauer auch nicht entertained. jo, genau. Und ja, man muss ja im richtigen State of Mind sein, um überhaupt 'n Podcast aufnehmen zu können. Ja. Und im besten Fall hat man auch irgendwie was zu erzählen Ja, genau. oder halt irgendwie ein Thema, das man mal besprechen wollte. Und Aaron hatte, glaube ich, ein Thema, das er gerne Mhm. mal ansprechen wollte. Ja. Was mich, ich glaube, dich auch noch, Ja, sehr bewegt, aber mich besonders, weil es fuckt mich einfach nur ab. Also, es gibt wenige Dinge, die mich wirklich hart nerven, aber das ist eine Sache davon. Und es geht um Online-Dating, wie ihr wahrscheinlich Online-Dating. schon am Titel erkennen werdet dann. Ja, denke ich mal. Also Online-Dating ist so eine Sache für sich. Ja. Äh, Mhm. ist ja jetzt auch gerade in Zeiten von Corona, glaube ich, machen das viele, einfach weil so ein Ja. bisschen der Kontakt zu dem Geschlecht, zu dem sie sich halt hingezogen fühlen, äh, Mhm. fehlt. Und Oder halt der deswegen, Kontakt generell, oder der finde ich. Kontakt generell, genau. Und da greifen dann, glaube ich, viele doch auch wieder auf Tinder und was weiß ich nicht alles zurück. Ja. Und ja, wir haben auch schon unsere Erfahrungen damit gemacht, alle beide. Mhm. Und haben so ein paar Sachen halt bemerkt, die uns ein bisschen genervt haben, würde ich jetzt Ta mal so sagen. Tatsächlich warst du ja derjenige, der mich überredet hat. Hey, laber nicht, ich Indirekt. hab dich nicht Doch. überredet. Na, indirekt. Weil du halt so Stories davon erzählt hast, an mehreren Occasions. Und ich mir dann dachte: „Ach Hab komm“, ich? ja. Ich Tatsächlich? weiß Okay. damals noch bei Destiny, als wir Destiny gezockt haben, Gute äh, Zeiten. mit Jakob. Jakob? Hm, Ne, Jonathan war dabei und Jakob, glaube ich, auch. ja, ich glaube beide. Kann sein, Da weiß ich mal jetzt nicht. da haben wir, glaube ich, Gambit hieß das? Mhm. Also dieses PvP quasi Ja, ja, gezockt. Gambit. Und das, hast du von deinem Tinder-Date erzählt. Richtig. Und das war ja noch ganz lange, bevor ich dann wirklich mal Tinder ausprobiert habe. Mein Tinder-Date, muss man dazu sagen. Seit ich Tinder habe, hatte ich ein Date. Tatsächlich ein Date. Ja, ähm, und das war eigentlich viel mehr zufällig,
dass ich mich mit ihr wirklich verstanden habe. Und es war auch wirklich ein netter Abend so. Es war halt von meiner Seite aus nicht so die Anziehung da. Ähm, aber so an sich war es ein nicer Abend. Und ich habe halt, ja, wie gesagt, das war mein einziges tatsächliches Tinder-Date, das ich mal hatte. Und davon habe ich halt Aaron oder halt da mal erzählt, ja, wie das so war. Genau. Muss ich jetzt auch, glaube ich, nicht Ne, ins Detail gehen. nee, Es wir war wir ein gehen nicht ins Detail. ganz klassisches Date. Wir sind in eine Bar gegangen und dann sind wir spazieren gegangen. Mehr war es nicht. Ja. Also, Ja. da kann man jetzt auch nicht wirklich was zu erzählen. Ne, ich finde, so welche Dinge sollten auch privat bleiben. Hm. Ähm, was wollte ich gerade sagen? Bei mir ging's dann, auf jeden Fall noch eine ganze Weile später los. Also, nachdem du mir die Geschichte zum ersten Mal erzählt hast, sind Da sind noch ein paar Monate auf jeden Monate. Fall Ja, ja, auf jeden Fall. verflogen. Das sind Vielleicht ein noch halbes Jahr sogar? Ne, ungefähr. über ein halbes Jahr. Ich weiß es nicht mehr, aber auf jeden Fall Auf eine jeden ziemlich lange Fall Zeit. genau. Ja. Ich weiß noch, wie ich dann so eines Tages auf mein Handy geschaut habe, in Google Play Store gegangen bin, gesehen habe, Tinder, auf Installieren gedrückt habe. Oder ne, ich habe sogar, bevor ich auf Installieren gedrückt habe, echt 'n paar Minuten davor gesessen und so überlegt: „Will ich das wirklich machen? Traue ich mich das? Ist das was für mich?“ Ja, Und habe es dann gemacht. ja. Leap of Faith. Und ich kann ja mal vorwegnehmen, inzwischen finde ich's eigentlich wirklich kacke. Ja, Ich mag dieses Konzept nicht. es ist, ähm, also ich finde, das Prinzip von Online-Dating ist eigentlich sehr nice. Ja? Es hat nur verschiedene Macken. Mhm. Ähm, Also, ich finde auch nice, dass man die Möglichkeit hat, Leute kennenzulernen mit gleichen Interessen, die man sonst genau, nicht kennenlernen würde. genau. Und was ich auch nice finde, man kann, ohne den Leuten quasi weh zu tun, dieses oberflächliche sagen, der gefällt mir oder die gefällt mir, Mhm. die Person tut es nicht. Und also du kannst wirklich das rein äußerlich, kannst du es betrachten und du tust den Leuten nicht weh. Ja? Ja. Das ist eigentlich eine nice Sache. Ja? Du kannst Und entscheiden, die Person gefällt mir, die nicht. So. Das ist das Erste, was eigentlich nice daran ist. Zweitens, ja. äh, also was ich auch, allein die Idee, ja, dass man halt Leute kennenlernen kann, gerade auch für introvertierte Menschen ist das natürlich äh, häufig Mhm. auch so ein Schlupfloch oder so eine Hoffnung, dass sie mal irgendwen kennenlernen. Ähm, und das Ja. ist ja, ja, Be also es bietet eine Möglichkeit, ja, ja, besonders weil's ja übers Schreiben geht, was genau, ja für schüchterne Menschen auch leichter ist erstmal. ja, genau. Und Das, zudem 'n ja, weiterer Vorteil finde ich, es natürlich, die meisten Leute benutzen es dafür, aber es muss ja nicht nur für Dating sein. Es gibt auch 'ne genau, Menge Leute, die einfach andere Leute kennenlernen möchten und ja. neue Freundschaften schließen möchten. Das Und finde ich auch sehr nice. hier kommt aber schon das erste Problem meiner Meinung nach, Mhm. nämlich, wie du gesagt hast, dass es nicht nur für Beziehungen oder so ist, sondern Ja, ähm, ich weiß, ja, was du sagen willst. dass viele einfach auch nur auf Sex aus sind. Ne? Ja, Das ist halt klar, kannst ja dann sagen, hier kein Interesse, ne? Ist ja prinzipiell richtig. Aber mhm. das größte Problem an Online-Dating sind eigentlich nicht die Apps an sich, die Software, sondern die Menschen. Weil, also finde ich, die Menschen sind das größte Problem. Ne, finde ich auch. Du Hätte ich kannst dich genauso gesagt. auf die Menschen halt nicht verlassen. Gerade auch, Ja. ich meine, solche Sachen wie zum Beispiel, dass du siehst ein Foto von einem Mädchen, sagen wir, und du findest sie hübsch, ja, und denkst dir, ja, könnte das sein. Und dann, keine Ahnung, ihr versteht euch und dann trefft ihr euch auch mal und dann merkst du beim ersten Mal, die sieht gar nicht aus wie auf dem Foto. Hm. Ne? Die Ja, sieht so gar nicht aus. ja, Die hat ein Foto ja, genommen, wo sie aus einem günstigen Winkel fotografiert wurde oder es ist bearbeitet oder was auch immer, aber die sieht gar nicht so aus. Ja? ja, ja, Und dann denkst du dir so, also ich für meinen Teil denke mir dann halt so, warum mache ich das überhaupt? Warum, ja, ich will doch sehen, wen ich da treffe und nicht
Bilder sehen und dann jemand anders treffen. Ja. Das Ich ist doch finde, man fühlt total sich 'n dämlich. bisschen betrogen, Ja, weil genau. also, man kann's vielleicht mit dem begründen, dass man halt erstmal andere so wenn man die Bilder bearbeitet, hat man 'ne größere Chance, andere Leute kennenzulernen und vielleicht auch Leute, die, einem besser gefallen, so. Ja, Aber das wird dir dann später trotzdem auf den Fuß fallen. Spätestens, wenn man sich zum ersten Mal trifft. genau. Und da finde ich's eigentlich noch viel schlimmer, so, vorteilhafte Bilder mit reinzupacken, weil da beim anderen ja, ich erzähle jetzt aus persönlichen Erfahrungen, weil dann beim anderen so 'n anderes Bild im Kopf entsteht von einer Person. Ja, Und ich meine, ich weiß nicht, ob's wirklich so ist, aber ich gehe mal davon aus, hättest du zum Beispiel hättest du jetzt unbearbeitete Bilder reingetan und wir hätten uns das erste Mal getroffen, dann weiß ich ja schon, wie du aussiehst und ich lasse mich drauf ein. Aber tust du bearbeitete Bilder rein und ich treffe mich mit dir, dann wird so mein Bild, was ich mir über dich beim Schreiben gebildet habe, zerstört. genau. Und das Das ist halt drückt irgendwie dann erst mal auf die Stimmung. das ist total traurig eigentlich, ne? Ich meine, es spricht ja nichts dagegen, gute Bilder von sich reinzustellen. Ne, gar nicht, Es gar sorgt nicht. ja auch für eine gewisse, wie sagt man das denn, dass man den anderen anzieht. Aufmerksamkeit? Genau, Ja. Aufmerksamkeit, Mhm. irgendwie sowas halt. Ja. Dagegen spricht ja nichts. Man sollte nur halt vielleicht auch darauf achten, dass man Bilder hochstellt, die auch einen tatsächlich Ja. widerspiegeln, ne? Wo der andere dann auch sehen kann, so ist der oder diejenige tatsächlich. Ne? Mhm. Ich finde, 'nen guten Mix macht's aus. Einen guten Mix macht's aus, Also ja. halt, was Aber ich das, gut finden würde, sind erst mal Bilder, so die ersten Bilder halt, um, sage ich mal, Aufmerksamkeit zu bekommen, den anderen zu gefallen ja, und dann, ähm, die restlichen Bilder, um halt sich selber so richtig zu zeigen. ja, Ich meine, ich als Typ habe sowieso nur Bilder drin, wo ich so gezeigt werde. Ich weiß nicht, hatte ich dir mal die mal gezeigt? von dir gibt's auch kaum Bilder. Hö, Und, ja, na gut, also von mir gibt's auch nicht so viele. ich kenne kaum Bilder von dir, sagen wir es mal so. Die So einzigen Bilder, die ich von dir kenne, ist das mhm. eine, was du mir mal auf Discord geschickt hast und ansonsten die, die ich gemacht habe. Ach so, das Bild. Aha. Ja, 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 das ist ja nun wirklich nicht repräsentativ. das Ja, stimmt. Das waren noch andere Zeiten. ja. Das war vor 2,5 Jahren. Ne, 2 Jahren sogar. Ich muss auch noch eine Sache zu diesen Bildern loswerden. Und zwar Mhm. glaube ich, ähm, dass das insbesondere auf Mädchen zutrifft. Dass viele Mädchen sich äh, halt Mhm. gerne nur positiv darstellen. Und Ja, das ist, denke ich mal, der Tatsache geschuldet, dass viele Frauen natürlich unsicher sind, ne? ja, Und sich halt gerne nur von der besten Seite zeigen, was ich ja verstehen kann und das ja. ist ja auch in Ordnung. Ähm, Im Prinzip gilt das ja für Ist jeden, ja, dass man seine schlimmsten Seiten eigentlich nicht zeigen möchte, ne? Die ja, verbirgt man natürlich. Ähm, aber ich habe so das Gefühl, dass viele Männer halt weniger das Problem damit haben, auch sich darauf einzulassen und dann zu sagen, hier, ich poste halt ein Bild, das ist nur okay, ja, es ist nicht gut, es ist mhm, okay, wo Frauen wahrscheinlich eher sagen würden, nee, das poste ich nicht. Ja, das finde ich nicht gut genug. Und das mache ich lieber nochmal und dann haben sie im Endeffekt 3000 Bilder auf ihrem mhm. Handy und ja, davon kommen dann zwei in Frage oder so. Du Genau. verstehst, worauf ich hinaus will. Ja, ja, genau. Aber Und es ist ja das ist ja 'n gesellschaftliches Problem. ja, Wird ja auch sehr hart durch soziale Medien, besonders Instagram gepusht, ja, und dass durch diese ganzen Models und so kriegen die halt genau, so einen genau. Eindruck, wie man zu sein hat. Und wenn man dann halt Ja, nicht so exakt ist, dann kratzt das, glaube ich, ganz schön an der Psyche und am ja, Ego. genau. An Von der Stelle, falls das richtig ist, was ich so vermute, dann würde ich alle Mädchen, die sich das hier anhören, gerne dazu ermutigen, auch ihre ähm, nur okayen Seiten zu zeigen. mhm, Das ist kein Problem. mhm, mhm. Ne?
Und auch gerne nicht nur die Mädchen, sondern auch die Männer, die sich dieses anhören und auch alle anderen, egal als was ihr euch fühlt. Richtig Wir divers. sind ja hier sehr verständlich Ja, und wir offen. müssen ja auch politisch korrekt sein, ne? Genau. Und im Herzen sind wir sowieso offen. Genau. Auf jeden Fall haut mal gerne eure Erfahrungen von Online-Dating oder, was wir gerade angesprochen haben, dieser Perfektionismus vom Äußeren, gerne in die Kommentare damit. Ja, Und falls ihr gerne auch, falls ihr andere Meinungen habt als wir, das ist ja auch völlig okay. sowieso Dann immer. gerne in die Kommentare Ja. und Oder falls ihr eine funny Story habt, irgendwie eine funny Date Story, irgendwie die Date gone wrong oder so. Keine Ahnung. Schreibt's einfach mal rein. Date gone sexual. Ne, wir lesen uns ja alle Kommentare durch, was ja nicht schwierig ist, weil wir kaum welche bekommen. Ähm, tatsächlich tatsächlich haben wir auf unsere letzten Videos ein paar Kommentare bekommen und, Stimmt, ja. die waren, sehr interessant. Die bestanden nämlich immer darin, dass irgendwelche Bots, vermute ich mal, irgendwelche Links zu Pornoseiten oder so gepostet haben und, ja, die haben wir uns natürlich durchgelesen. Ja, Natürlich. durchgelesen. Besucht, untersucht. Und dann entfernt. Also den Kommentar entfernt. Ja. Ja. Ei, ei, ei. Nein, aber wir würden uns wirklich mal freuen, wenn Ja, ihr irgendwelche Kommentare habt. Ähm, gerne. ja. Egal was es ist, wir freuen uns über alles. Und das sagen wir nicht nur, weil's halt so, ne, um Kommentare zu haben, sondern halt, weil's Ja, uns echt interessiert, einfach ja, eure Meinung mal zu hören ja, und mal legit, so euch legit. vielleicht so 'n bisschen kennenzulernen. Auch mal vielleicht hier und da zu wissen, wer unseren Podcast eigentlich hört. Das wäre auch eigentlich ganz lustig zu wissen. Ihr müsst ja jetzt nicht Ja, euren Namen reinschreiben oder so. Ähm, aber hier und da kennt man ja vielleicht den einen irgendwie durch eine Anspielung oder so. ja. Ähm, also ja, Kommentare sind auf jeden Fall eine schöne Sache. Ich hoffe auch jedes Mal, dass wir irgendwelche Kommentare bekommen und nicht wieder irgendwelche Links zu Pornoseiten. Ja. Aber gerne, sehr gerne. Ich sehe schon, wie unter dieser Folge stehen wird: „Ich, Peter, 30, bin vom Beruf Treckerfahrer und habe alle Mädchen aus Tinder abgeschleppt. Hier ist meine Story.“ Okay, okay. Ja, Wer kennt ihn nicht? The Legend Peter, 27. Ja, der gute Peter. der gute Peter. Der Peter ist es. Peter, wenn du das hier hörst, schreib mal einen Kommentar. Erzähl mal deine Story. Oh Mann. Oh Mann. Ja, Wo waren wir Online-Dating. eigentlich? Online-Dating Online-Dating, ist ja. so eine Sache für sich. Ich finde, man könnte vielleicht sagen, es ist 'n zweischneidiges Schwert. Ja, das Vor ist es auf allem, jeden Fall. hm, worüber wir noch gar nicht gesprochen haben, ist, was Online-Dating eigentlich mit unserem Gehirn macht. Weil ich finde, Mhm. das ist zum Teil auch echt abgefuckt. Ich nenne mal die 2 Aspekte, bevor ich's vergesse. Ja. Einmal diese Suchtmechanik beim Swipen Mhm. und zweitens bei Mädchen vor allem, dadurch, dass halt die Männer-Frauen Quote komplett aus dem Ruder gelaufen ist bei Dating-Seiten, ähm, sage ich mal, hat es, finde ich, negative Konsequenzen für Frauen. Und was ich damit meine ist, stell dir und davon habe ich auch schon Stories gehört. Stell dir mal vor, du bist halt eine Frau, so, ganz normale, nicht besonders übertrieben attraktiv, sondern halt einfach so normal und Durchschnittlich. angenehm, genau. Und du kriegst halt 20 Nachrichten auf Tinder pro Tag. So, und im Gegensatz hast du halt Männer, stimmt, genau. Im Gegensatz Tinder hast du bewirkt Männer. natürlich auch die Psyche der Männer, die sich dann auf ein Match pro Woche freuen. Ja. Und als Übertrieben Mann, gesagt. ja, und also in den meisten Fällen hat man natürlich als Mann irgendwie die Aufgabe, sage ich mal, oder die Verantwortung, den ersten Schritt zu machen, weil viele Frauen das Mhm. einfach nicht machen. Warum, weiß ich auch nicht. Aber meistens bleibt es an den Männern hängen.
Und da Ja, kannst du dir als Mann so viel Mühe geben, sowas Kreatives schreiben, irgendwie was total Liebes, Süßes, Lustiges, was auch immer. Es ist total egal. Ja? Im Endeffekt kriegst du keine Antwort. ja, Es geht einfach unter. In, oder keine Ahnung, vielleicht lesen die Frauen es auch, aber wird einfach, ist ja, einfach, es wird ignoriert. Ja? genau. Und das ist halt so eine, da denkt man sich als Mann halt so, why? Ja, warum? Mhm. Das ist irgendwie scheiße. Ja. Ja, Da würde ich mich lieber, da würde ich mich wahrscheinlich noch eher freuen, wenn einfach die simple Nachricht kommt, nee, kein Interesse, ja, oder halt irgendwas, ja, aber ja, nicht ignorieren. Das ja. ist halt einfach irgendwie so, Kein Ghosten von der ersten Sekunde an. da Aber denkst, vor allem, da denke ich ich mir finde, halt so, ganz kurz noch, ja, da denke ich mir halt, warum matchen wir dann überhaupt? Ja, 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 wenn wir doch matchen, haben wir doch irgendwas gemeinsam. Und dann, wir sind ja auch hier auf dieser App, um tatsächlich uns kennenzulernen, auf was für eine Art auch ist ja scheißegal, aber man ist auf dieser App, um sich kennenzulernen. Und wir haben gematcht, das heißt, wir haben ähnliche Interessen oder haben irgendwie schon mal durch das Swipen Interesse bekundet. Ja. ja, Wieso wird man dann so ignoriert? ja. Das erscheint mir irgendwie unlogisch. Ne? Aber ich glaube, der Grund dafür ist halt genau das, was ich eben erwähnt habe. Du hast einfach so ein Überangebot an männlichen Interesse, was Frauen haben, dass du über Zeit, glaube ich, da einfach sehr, sehr, sehr wählerisch wirst. Zum Ja, Beispiel, wenn das dir kann halt sein. 20 Typen schreiben, dann suchst du dir halt so die 2 3 aus, die dir so, sage ich mal, am meisten entsprechen, Ja. sage ich mal. Weil Frauen sich halt wirklich einfach aussuchen können. Ja, sie haben halt, weil Männer ihr Interesse halt immer bekunden und dann haben die Frauen Ja, halt die Wahl. Ne? Die denken sich ja. so, jo, ja, nee, nee, Deswegen schreiben halt, ja, glaube ich, auch viele, nicht an oder beginnen nicht mit dem Schreiben, weil sie halt nicht so die Notwendigkeit sehen, weil die Typen ja. halt eh schreiben. Und wenn sie nicht schreiben, dann Pech gehabt. Das ist halt schon irgendwie Ah, traurig, dass das äh, ja, so an den Männern hängen bleibt und dann auf so ja. Ignoranz einfach stößt. Aber dazu gesagt, ich finde, da haben jetzt Frauen generell auch nicht wirklich Schuld dran irgendwie. Also, sondern eher der einfach Online-Dating an sich. Ja. Ähm, Weil, wenn ich man mich muss mal nicht, da so da hineinversetzen würde, wenn ich jetzt quasi so 20 Nachrichten pro Tag bekommen würde oder wahrscheinlich noch viel mehr bei den meisten Frauen, dann würde es mir, glaube ich, über die Zeit ähnlich gehen und dass ich dann wirklich richtig wählerisch werden würde. Deswegen kann ich nicht wirklich so die Person an sich bleiben, sondern einfach das System. ja, das stimmt schon, hast du recht. Und man muss natürlich auch dazu sagen, dass das längst nicht auf alle zutrifft. Ne? Also Ja, ich habe genau. es ist mir auch schon passiert, dass die Frau, mit der ich dann gematcht habe, irgendwie zuerst angeschrieben hat. Das ist auch schon öfter passiert. Ja, Es trifft nicht, es trifft nicht auf jeden zu. Es ist nur der Großteil. Ja. ja. Na klar, Und also das, wir wie ist das Wort? Wir fassen zusammen, wir generalisieren natürlich, ja, der Einfachheit halber. Aber, Gesundheit. ähm aber zu dem, was du noch gesagt hast, ähm, ich finde echt, dass oder ein weiteres Problem, mal kurz weiter ausholen, ein weiteres Problem ist halt, finde ich, wenn du mit der ersten Nachricht nicht überzeugst, dann war es das oft auch einfach schon, Ja, weil du das halt so eine stimmt. krasse Competition hast. Eine zweite Chance gibt's nicht. Ja. Aber du kannst du mir kann niemand erzählen, dass du einen Mensch durch eine Nachricht kennenlernst. Ja, das Du ist Bullshit. Auf ja, jeden Fall. du weißt nicht, wie jemand ist, basierend darauf, was er in ein 2 Sätzen sagt. Ja, Besonders wenn die ein 2 Sätze Copy Paste sind, also ja mit Copy-Paste kommst du auf Tinder sowieso nicht weit.
Äh, Also, ich hasse keine einfach Ahnung. dieses System. Ich Ja, hasse es einfach. es stinkt zum Himmel und Ja. die Ich finde, beste Methode, Leute kennenzulernen, ist immer noch rausgehen ja, und in Person kennenlernen. Das geht nur halt gerade im Moment nicht mit Corona. Ähm, yes. aber irgendwann ist es wieder soweit. Irgendwann dürfen wir wieder raus und irgendwann dürfen wir wieder auf Partys und Clubs und Bars und darauf freue ich mich. Da freue ich mich sehr drauf. Wird eine schöne Weißt Zeit. ja, auf jeden Fall. Weißt du zufällig noch, als wir mal ich glaube, da hattest du für einen Tag 'n Server eröffnet bei dir und wir haben zusammen Minecraft gezockt. Hm, Das ja, ja, war ich kann glaube, ich. das war sogar die Zeit, wo wir zum ersten Mal so richtig was so zu zweit gemacht haben, halt ohne Ole. Shoutout an Ole an der Stelle. Shoutout an Ole. Ähm, Ich weiß es nicht mehr genau, wann das war. Keine okay. Ahnung. Auf jeden Fall kann ich mich dran erinnern, wie wir da halt wirklich stundenlang uns beschwert haben, warum wir keine Beziehung finden. Ja. Uff. Da, Und das, da was wir sind auch gesagt haben Nächte da draufgegangen. Da ja, sind auf auch jeden Nächte Fall. draufgegangen. Oh Mann. Aber eine Äh, Sache, die wir da gesagt haben, die passt halt hier wieder rein, weil nämlich? wir haben halt festgestellt so, wir sind so Typen, es braucht halt einfach eine gewisse Zeit, um uns kennenzulernen. Es Ja, gibt ja, stimmt. ja, es Genau. gibt halt auch so Typen, die sind sofort von Sekunde eins mega dabei, stellen sich auf die andere Person total ein, Ja. aber bei anderen Manchmal, Personen braucht es halt einfach ein bisschen. genau. Bei manche Personen, da muss man, die muss man halt erstmal ein paar Mal treffen, bis sie sich so wirklich entfalten können und Ja. dann zeigen die meisten halt auch erst ihren tatsächlichen Charakter, ne? Und halt von Mhm. Minute eins an zu sagen, so, jo, der ist es nicht oder der ist es halt, ist halt einfach, du weißt nie, was dich tatsächlich erwartet, ne? Könnte ja sein, dass die Person, die du gerade kennenlernst, im ersten Moment vielleicht nicht so überwältigend wirkt, aber nach Mhm. 3, 4 Treffen oder so hast du da plötzlich einen ganz anderen Menschen vor dir. Und einen Menschen, der sich wohlfühlt in deiner Umgebung und sich dann halt auch dementsprechend verhält. Ne? Ja. Und das ist Kurz total schade eigentlich, dass sich die Leute da so wenig Zeit nehmen für. auf jeden Fall. Kurze Anekdote. Ich kenne jemanden, 'n Mädchen. Dieses Mädchen hat damals in der Schule, 'n Typen kennengelernt und die haben sich für die ersten Jahre gehasst. Die haben sich einfach gegenseitig gehasst. Und jetzt sind sie zusammen. Ja, chillig. Da sieht man, dass man Chillig. vielleicht nicht dem ersten Blick vertrauen sollte und Ja, dass da vielleicht noch etwas anderes hinter der Person steckt, was man in dem Moment noch gar nicht sieht. Und besonders wenn es halt um eine Person geht, die sich erst mal auch aufwärmen muss und vielleicht auch, schüchtern ist anfangs und eher verschlossen, und sich dann mit der Zeit eben öffnet. hm. Aber das findet man nicht raus, weil man gleich nach dem ersten Treffen sagt: „Nö, gefällt mir Nö, doch nicht so, dann swipe mit ich halt dem treffe weiter. ich mich jetzt nicht so Ja, nochmal. genau, den lasse ich einfach so aus meinem Leben wieder rausplumpsen.“ Genau. Was ich generell hasse. Ja, Dass man halt mit Personen schreibt und dann auf einmal nicht mehr und dann sind die einfach für dein ganzes Leben lang verschwunden. ja. Und die ha Irgendwann die haben quasi so ein paar Jahre so 'n später Drive-by gemacht. ja Ja. genau, also so ein paar Jahre später denkst du dann plötzlich irgendwie mal wieder an die Person und fragst dich so, jo, was ist eigentlich schiefgelaufen? Wie kommt das, dass wir gar nicht mehr reden? Es gab eigentlich keinen richtigen Grund, ne? Mhm. Das ist so, I don't know. I Gestern, don't know. Ja. gestern ist mir was Cooles passiert. Mhm. Ähm, Gestern Abend habe ich, war es gestern? Ja, doch, es war gestern. Gestern Abend habe ich noch einen Film gesehen. Äh, Rapunzel. Ja? Für alle, die es nicht wissen, ich liebe so Disney und Pixar und DreamWorks. Total meine Schiene. Liebe ich total. Ja? Und ich habe Rapunzel gesehen. Ähm,
Und man muss dazu sagen, ich war nicht so ganz nüchtern. Ähm, egal, spielt keine Rolle. Mir ist dieser Film, ich habe den schon öfter gesehen, den Film, und ich fand den eigentlich immer sehr nice. Ja? Ich habe den immer sehr genossen, ich fand den niedlich. Und gestern habe ich ihn zum ersten Mal mit anderen Augen gesehen. Ja? Rapunzel äh, kennen ja wahrscheinlich viele, ist so ein hübsches Mädchen, also als hübsches Mädchen dargestellt, eine Prinzessin, ne? In einem rosa Kleid und klar, langen Haaren, lange blonde Haare. Ähm, und gestern kam mir dieser Film zum ersten Mal nicht wie sonst, wie halt der klassische Disney-Film vor, sondern wie so ein richtiger Prinzessinnenfilm. Ja? Das klingt jetzt irgendwie komisch, aber Loki fand ich das irgendwie witzig und unterhaltsam. Ja? Weil diese die Art und Weise, wie Rapunzel plötzlich dargestellt wurde, ähm, hat mich so ein bisschen traurig gestimmt, dass nicht mehr Mädchen so sind wie Rapunzel. Einfach weil Rapunzel so in dem Film, ja, so Mhm. unfassbar neugierig und offen und herzensfroh ist, ja. Mhm. Und da habe ich mir gedacht, so müssten mehr Mädchen sein. Ja? Mädchen müssten mehr solche Eigenschaften haben. Oder so mit Männern umgehen. Ja? Aber sowas gibt's nicht. Mhm. Ja? Sowas gibt es nicht. Und das fand ich Es total schade in dem Moment. Total schade fand ich das. ist, finde ich, auch die Frage, ob das so in unserer Gesellschaft überhaupt geht. Ich meine, da spielen halt so viele Faktoren rein, wie sich eine Frau verhält oder wie sich 'n Mann verhält. Es ist gerade zu kompliziert, das zu erklären, was ich meine. Hm. Ich hoffe, ihr versteht das und du verstehst das so ein bisschen, was ich meine. Aber ich weiß nicht, ob das so richtig in unserer Welt überhaupt möglich ist, wie in dem Film. Ja, wie in dem Film sowieso nicht, weil es ist ein Film, ja, Ja, klar, klar. aber so, mir geht es ja auch hauptsächlich um diese Charaktereigenschaften. Und da denke ich mir schon, dass das ist auf jeden Fall möglich, weil sind halt Charaktereigenschaften, die hat man oder hat man nicht. So. Mhm. Ich wollte Aber einfach ich nur, ich fand einfach nur, das hat gerade gepasst so vom Thema her. Ich fand es einfach nur so schade gestern. ja, Mädchen, seid mehr wie Disney-Charaktere. Seid mehr wie Disney-Prinzessinnen. ja. Also, meine DMs sind auf jeden Fall offen. Ja, same hier, same hier. Oh Oh Mann. Mann, ey. Ja, Mann. Aber Vor allem, ich würde auch gar nicht mal sagen, dass wir hässlich sind. Na gut, du schon 'n bisschen, aber ich meine, ähm, ich schon ein bisschen. ja, Oh, schon 'n oh, oh, bisschen oh, oh. sehr, Aber also wollen wir jetzt hier aufzählen, ja? Was wir am anderen hässlich finden. Nein, das machen wir nicht. Das machen ne, wir, das machen wir dann off-cam. Ja, ja, ja. wir wollen ja hier. Off-Cam roasten wir uns dann, Ja, ja. sowieso immer. Also es ist sowieso, sobald hier die Aufnahme vorbei ist, schreien wir uns einfach nur an und streiten uns die ganze Zeit. Mhm. Wir streiten Ähm, uns, wie scheiße die Folge geworden ist, was wir besser ja, machen genau. können. Natürlich Also, sagt man nicht, was wir selber besser machen können, sondern was der andere besser machen ja, kann. natürlich, wir schreien immer nur den anderen Und an. Das ist doch ja, ganz genau, logisch. selber machen Ich mache keine was will ich Fehler. sagen? Ich Genau, mache, ich mache keine Fehler. ja. Genau, Ja, du ja. schon, aber ich nicht. Ne, ne, du schon, aber ich nicht. Ach, halt die Fresse jetzt. Okay. Da back mir doch 'n Kuchen. Ja, Oh du Mann. bist einfach dumm wie 10 Meter Feldweg. Äh, Den habe ich noch nicht gehört. Was? Schön. Echt nicht? Ne. Okay. Ne, tatsächlich roaste ich nicht so. Ich Nicht so bin also, oft. ich bin halt so 'n schon manchmal 'n Shit-Talker, aber ich roaste schon nicht so oft. Ich finde, man kann sehr gut mit dir Trash talken. Danke, Ganz danke. besonders, wenn es sehr spät ist. Ja, Mhm. ich, Ja, wenn ich den Gedanken freien Lauf lasse. ja genau, so, Die Müdigkeitsbetrunkenheit, genau.
Genau die, wollte ich gerade sagen. So die Minecraft-Sessions um 1:30 bis 3 Uhr morgens, irgendwie so, Mhm, die waren schon immer ziemlich lustig. ja. Die waren Wobei ich schon sagen echt muss, funny. ich würde gern das ist so eine Sache, die ich gerne machen würde, dass ich mein Gehirn 2 Uhr morgens so auf mich mal abends so bei einer Feier projizieren kann. Dass ich einfach mal so meinen Filter ausstelle und einfach sage, was mir so in die Gedanken kommt. Das wäre, glaube ich, schon ein schöner Skill. Mhm. Und ich würde sagen, dass ich der Sache an sich schon näher komme, aber noch nicht ganz da bin, wo ich hin möchte. Da so wundervolle Mittel dir dabei helfen. Mhm, Flüssige Mittel. mhm, mhm. Die Mittel nennen sich Alkohol. Alkohol, genau. Wodka mit SodaStream Cola-Geschmack. Mm, geil. Das so räudig war das. Oh. Und da gibt es auch noch ganz andere Hilfsmittel. Ähm, Ich weiß, was du meinst. ja, ja, genau. Mhm. Kennen ganz Schokolade, besonderes, genau, Schokolade genau. und wenn, wenn du weißt, was ich meine, Und Zitronen ne, wie ist Marie und Johanna, die kennen ähm, ganz besonders diese Mittel, von denen ich spreche. oh, okay. Okay. Ja, chillig, chillig, chillig. Mhm, mhm, mhm. Genau. Ja, aber vor allem, zu dieser Swipe-Mechanik noch mal. Mhm. Ich habe halt echt ein bisschen Angst davor, weil ich auch inzwischen so ein bisschen merke, wie das auf mich geht. Also, ich bin da sowieso immer vorsichtig bei so welchen Sachen, was, Abhängigkeit angeht. Außer beim Zocken, da gehe ich einfach full ham, aber bei den meisten Sachen, All in. ähm und ich merke, dass, dass ich langsam so wirklich eine Lust entwickle zu swipen. Und selbst wenn ich halt in dem Moment keine Person kennenlernen möchte, dann habe ich trotzdem den Drang, einfach zu swipen, um mich selber zu entertainen. Und das habe ich auch schon von anderen Leuten gehört, sogar von Leuten, die halt in 'ner Beziehung sind, dass sie gerne mal wieder so swipen würden. Okay. Und das finde ich scary. Das finde ich sehr scary. Aber ich meine, jetzt mal Real Talk, du benutzt doch Tinder jetzt auch im Moment nicht mehr so wirklich, oder? Nö. Also, Dann. ich schaue tatsächlich seit Kurzem wieder 'n paarmal pro Tag drauf, aber um zu schreiben, Mhm. weil kann ich ja mal anonym sagen, äh, ich da noch 'ne Person habe, die ich nice finde, also, grade sagen wir mal auf freundschaftlichem Weg, weil ich bin halt auch so 'n Typ, ich finde, man sollte vielleicht erst mal sich freundschaftlich gut verstehen, bevor man überhaupt 'ne Beziehung in Betracht zieht. Ja. Und, Darüber hinaus, wenn ich ganz kurz was dazu sagen darf, ja, ähm, natürlich. äh, halten Beziehungen deutlich länger, je länger man sich vorher gekannt hat. Also Ja, je länger man sich vorher kennengelernt hat, desto länger halten auch die Beziehungen an sich. ja. Weil ich Das meine, finde ich es macht ist, ja Sinn. ja, es ist We äußerst logisch. Ne? Wenn man vorher die Macken vom anderen schon kennt, dann überraschen die einen nicht mehr in der Beziehung. Genau. Wenn man sie vorher schon kennt, weiß man, kann ich damit leben in einer Beziehung oder kann ich es nicht. Ja. Und das ist, Andersrum gäbe es dann vielleicht ein paar böse Überraschungen. ja, und dann sitzt du unter Umständen hinterher mit jemandem zusammen und der hat irgendwelche Macken, die dich Mhm. extrem stören und mit denen du nicht leben kannst. Ja. Dann, ja, Aber in ist das besonders Geschrei schweren groß. Fällen ja, in besonders schweren Fällen siehst du halt diese Macken und siehst, dass du es eigentlich nicht haben möchtest, aber kannst dich auch nicht ohne Beziehung vorstellen und bleibst dann einfach in der Beziehung. Und ich finde, sowas sollte man auf jeden Fall unter allen Umständen vermeiden. Indem man sich vorher besser kennenlernt. Ja. Genau, Und indem man nicht auf jeden Typen oder jedes Mädel springt. Also, ganz ehrlich, Jungs, zügelt euch mal. genau. Jungs und Mädels. Genau. Ne, jedem das Seine, aber ich bin halt so 'ne Person und deswegen
wenn ich was sage, wenn ich meine Meinung abgebe, spreche ich ja aus meinen Werten immer, ja, generell wichtig zu wissen. Auch wenn ich Ratschläge gebe, spreche ich immer aus meinen Werten und ich persönlich brauche halt einfach Zeit, so um mich an neue Menschen zu gewöhnen, um auch, was Intimeres wie eine Beziehung, fühlen zu können, Als. brauche ich halt einfach Zeit. Bitte nicht wie eine Beziehung, sondern als. Nein, wie als Beispiel. Also, es war schon richtig. Ach so. Ach so, okay, gut, dann habe ich es jetzt missverstanden. Sorry, my bad. My bad. Genau. Also, ich muss kurz. Sowas triggert mich unnormal, wenn man als und wie vertauscht oder so. Oder so, halt so manche Dialektsachen furchtbar. Zum Beispiel Salat und Salat. Es heißt Salat. Man sagt nicht Salat und man sagt auch nicht duschen. Stil. Stil ist auch so was. Ja. Na ja, gut, wir haben Ja. jetzt schon wieder unsere Unsere 42 Dosis Minuten. erfüllt. Ja, unsere Dosis erfüllt, genau. Wir haben unsere 42 Minuten fast rum. Ähm, und ich glaube, Wir ich haben habe uns 'ne jetzt Menge beschwert auf jeden Fall. wir haben uns eine Menge beschwert, ja. Wenn ihr irgendwie Probleme damit habt, was wir sagen, ihr wisst, was zu tun ist. Ähm, wenn ihr Vorschläge habt oder so, Mhm. dann lasst uns das gerne wissen. Und eine Sache noch ganz kurz, wir haben überlegt, ob wir mal innerhalb der Podcasts auf YouTube so Umfragen machen sollen und ob ihr da Lust drauf habt. Das könnt ihr uns auch gerne mal in die Kommentare schreiben. Genau. Und zweite Sache, auch noch 'ne Idee. Wir Ja, hatten uns schnell. auch überlegt, Timestamps zu machen, um Genau, halt so die wichtigsten Themen zu markieren. Findet ihr das sinnvoll oder, macht das für euch keinen Unterschied? Gerne in die Kommentare. genau. Und dann hören wir uns beim nächsten Podcast wieder. Genau. Bis zum nächsten Mal. Tschau. Ciao.